Unschuldig eingeschätzt, Real Talk. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mit Lionel, aka früher Ask Switzerland. Genau, wir haben schon mal ein Video gedreht und es ist echt mega geil geworden. Aber wir haben den Ton vergessen anmachen und dann machen wir jetzt auch noch ein Video. Ich check noch mal ganz kurz, ob der Ton auch wirklich an ist. Okay, also, was machen wir heute in diesem Video? Oh, was machen wir noch? Wir haben Ich habe noch nie eine Challenge vorbereitet. Genau. Also und vorbereitet ist vielleicht ein bisschen zu viel gesagt. Spontaner als alles andere. Und zwar machen wir nicht einfach ein langweiliges Ich habe nie, sondern wir machen natürlich mit einer coolen Bestrafung jeweils, wenn wir es schon mal gemacht haben. Dann müssen wir, bam, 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 ja, was ist das überhaupt? Das ist so eine japanische Paste, die übelst scharf ist. Also, anderes Level. Aber wirklich. Ich habe es voll probiert, ich bin froh. Ja, es ist schrecklich. Da innen ist unser japanisches Dingsbums da. Es sieht schon ein bisschen disgusting aus. Es schmeckt disgusting. Ja. Oh mein Gott. Und ich muss sagen, wir labern gar nicht so viel. Jetzt kannst du es hoffentlich. Und fangen einfach mal mit dem Video an. Wunderbar. Let's go! Ja, toll! Das ist jetzt ein blödes Timing gewesen. Let's go! Ja, schon ein bisschen besser. Wir lernen noch. Danke. Ich habe noch nie einen Absturz gehabt. Fragst du, was ist ein Absturz? Ein Flugzeugabsturz? Oh. Nein, wir sind auf anderem Level. Du hast schon mal einen Absturz gehabt? Ja, was heisst denn Absturz? Okay, warte, richtig Filmriss Absturz. Oder was? Ja, machen wir Filmriss oder Kotzen. Ah Mann, ich hasse es. Ich kann doch nicht mit der ersten Frage schon. Oh mein Gott. Du hast mal gekotzt? Jo. Echt? Schon lange her. Ich nicht. Ich hasse nichts vor. Ich hätte jetzt gar nicht. Ich bin blöd gewesen. Liebe Kinder, machen es nicht so wie der Lionel. Egal. Oh! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ganz Oh! Das ist so scharf! Bitte Gnade! Gnade! Nati! Oh mein Gott! Das ist etwas vom Schärfsten, was ich je gegessen habe. Hast du schon mal in die Hose geschissen? Ja, als Kind. Okay, nein, also sagen wir in einem konsiderablen Alter. Ja. Nicht richtig. Was heisst denn richtig? Ja, der Stift hat schon so ein bisschen rausgeschaut. Ich wäre geneigt zu sagen, du musst, aber wenn es nicht in der Hose angekommen ist, wenn es nicht in der Hose angekommen ist, dann lassen wir es bleiben. Für alle, die jetzt So ein Kopfkino kleines- bekommen haben, es tut mir leid. Du noch nie? Nein. Also, als ich als kleiner Knopf eine Windel angehabt habe. Kleiner Knopf. Du musst Aber nicht die Frage ist, in die Hose geschissen. Ich habe nie in Nein. die Hose geschissen. Genau, es heisst ja in die Hose, nicht in die Windel. Darum, nein. Ich habe noch nie nackt getanzt. Allein in dem Zimmer, in der Dusche. In der Dusche, nie. in der Dusche tanzen, du hast ja das Risiko, dass du umfliegst. Hä? Hey, ich glaube, ohne Witz nicht. Was machst du nicht in der Dusche? Duschen? Ja, ist ja langweilig nur. Dann schwätze ich mit mir. Okay. Ja. Dann schau ich, ob ich irgendeinen guten Mann. Witz zu erzählen habe. Du hast schon mal. Ja, logisch! Ja, aber hast du noch nie nachts vor dem Spiegel oder so getanzt? Du hast nicht mal einen Spiegel. Ich habe in diesem Zimmer keinen Spiegel, das stimmt. Ich weiss von allein, dass ich gut aussehe. Ja. Nimm einen Schluck Milch. Ich hasse Milch. Okay. Ja, jetzt hast du dich wirklich in die Scheisse geritten. Boah, ich habe gar keinen Bock. Ich habe noch nie einen falschen Insta-Account gemacht, um jemanden zu stalken. Mann, du nimmst immer wirklich die, die ich... Hast du auch, oder? Nein, warte, wenn ich es schon habe, dann muss ich es. Stimmt. Ja, zum Glück, ich muss nicht. Hast du keinen anderen Account? Ich habe nur den. In dem Fall, cheers. Zum Wohl. Oh, es ist... Sie leidet. Es ist wirklich Folter. Das ist Next Level. Ich habe noch nie etwas mit einer Person vom gleichen Geschlecht gehabt. Was heisst etwas gehabt? Ich würde sagen, alles mehr, was mehr als Küssen ist, ist etwas gehabt. Nein. Nein. Ich habe noch nie ein One-Night-Stand gehabt. Ich hasse die Soße. Ich hasse sie so sehr. Du nimmst nicht? Ah, okay. Siehe da, von deinen Videos hätte ich jetzt auch... Egal, nicht. Was, du hast schon eins gehabt? Ah, eins? Ja, dann muss ich sagen, wenn es nur eins ist... Nein, schon mal eins gehabt! Also, du hast eins schon oder mal... mehr oder genau eins? Hast du mehr gehabt? Was? Ich habe nicht eins gehabt, okay? Das heisst, ich muss nicht essen. Doch, du hast... Ich habe noch nie ein One-Night-Stand gehabt. Du hast schon mal eins gehabt. Nein, ich habe dich komplett anders geschätzt. Ich habe dich komplett anders geschätzt. Oh lol. Ich habe noch nie eine Freundschaft Plus Beziehung gehabt. Freundschaft Plus heisst das ganze Programm und du bist nicht miteinander zusammen? Ja. Nein. Du? Oh. Was? Ich habe dich so unschuldig eingeschätzt, Real Talk. Ich habe noch nie im Freien Sex gehabt. Oh mein Gott! Muss ich immer die blöden Fragen kriegen? Aber ich auch, Bro. Oh Gott. Oh! Schwöre, es ist so. Aber es ist eben auch grusig. Es ist wirklich grusig. Ich muss frei Sex haben, oder? Nein. Ah, okay, jo. Ja, voll. Ich habe noch nie das Gegenüber geschlagen. Geschlagen? So richtig ernst? Also richtig mit Ernsthaftigkeit. Nein. Vielleicht so als Kind mit Geschwistern, aber jetzt nie so. Tell me more. Jo. Als ich in Frankreich 5 Wochen Sprachaufenthalt gemacht habe, bin ich einmal spät zu oben in der Metro gefahren. Zusammen mit ihrer Kollegin sind wir auf dem Heimweg gewesen. Und dann sind wir dort von so 2 Halbstarken ein bisschen bedrängt worden und bespuckt worden. Und die haben dann mit dem Velosattel auf mich los, aus welchem Grund auch immer. Und dann, ich habe gemeint, ich muss meine Kollegin, das ist ein Plot-Twist, ich habe gemeint, ich muss die Kollegin verteidigen. Nachher bin ich halt aufgestanden und habe mich so ein bisschen vor sie gestellt. Und dann haben sie den Velosattel von ihrem Velo abgeschraubt und hat so auf mich gehauen oder so. Und ich? Ja, okay, und ich bin jetzt nicht, also ich meine, schau mir an, ich sehe jetzt nicht wirklich bedrohlich aus oder so. Und ich habe dann von, ich habe irgendwie nicht mit dem gerechnet, ich habe einfach von unten direkt so in sein Kinn getroffen und er ist einfach rückwärts runter. Nachher hat die Kollegin hat sich herausgestellt, sie hat einen schwarzen Gürtel in Karate, aber sie hat nichts gemacht. Und das finde ich so ein bisschen meh. Oh shit. Ja. Ich habe noch nie ein Zahnbürstchen von jemand anderem benutzt. Ich hoffe so sehr, dass ich das noch nie gemacht habe. Ich habe eine nice Story dazu. Echt? Jetzt bin ich aber wirklich gespannt. Ich habe die gleiche Zahnbürste wie meine Schwester. Die sieht gleich aus. Mhm. Und ich weiss nicht warum. Irgendwie war eine nicht mehr da gewesen. Keine Ahnung warum. Meine Schwester und ich haben halt nicht gewusst, welche das ist. Und ich habe einfach gemeint, meine Schwester hat jetzt eine neue Zahnbürste. Und meine ist halt auch dort, weil ich habe mit meiner nicht gemacht. Und sie hat das Gleiche gedacht. Oh. Dann haben wir 2 Monate lang die gleiche Zahnbürste benutzt. Und haben es erst gemerkt, als wir in die Ferien gegangen sind, weil sie dann so gesagt haben, hey, wer hat meine Zahnbürste gemacht? Ich so, hä? Das ist meine. Und so, nein, das ist meine. Und dann so, oh mein Gott! Oh mein Gott, oh mein Gott. Disgusting as fuck gewesen. Oh nein! Anderes Level, ja. Aber haben die gemerkt, dass sie irgendwie nass war, wie sie schon benutzt? Ja doch schon, du denkst, du hast vielleicht am Abend vorher irgendwie so, oh mein Gott, ah, das ist schon unmöglich. Ja. So, das ist der last one gewesen. Gebt doch dem Video einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat und vergesst nicht, zu abonnieren und die Glocke aktivieren. Wie macht man das? Hä? Wieso fragen mich das in letzter Zeit alle? Wieso fragen mich alle, wie tut man die Glocke aktivieren? Was ist das für ein Meme? Kann mir das jemand erklären, bitte? Der Adi hat mir das auch schon so. Jetzt machst du Ding Dong. Ding Dong? Ja, jetzt zeigst du mal die Kamera. Ding Dong! Und wir haben dann bei ihm ein Video gemacht. Es ist zwar mit chinesischem Untertitel, aber es ist auf Schweizerdeutsch. Was haben wir gemacht? Wir haben mega viele Snacks aus Taiwan probiert. Die einen sind mega gut und die anderen sind speziell gewesen. Nicht so gut. Könnt ihr dann schauen. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder.